Ja, die 01 für die 1214 kommen. Kommen 1214. Ich habe hier eine Kombi-Anfrage. Ja, kommen wir da Kombi. Petra Müller, Martha Übel, Doppel-Ludwig, Emil, Richard, 1001 92. Das Fahrzeug Siegburg, Trennung Xantippe Otto, 15173. Ist das ein schwarzer Opel? Ja, schwarzer Opel ist korrekt. Dann ist beides negativ. Verstanden, negativ. Die 01 für 1217 kommen. Kommen 1217. Wir haben eine Hilo ohne Vitalzeichen an der Nordunterführung. NEF und RTW vor Ort wurde notfalls für erklärt. Ja, verstanden. Auf der B9 Richtung Süden Abfahrt Kirchberg wird ein Metallteil auf der Fahrbahn gemeldet. 1214. Könnt ihr das übernehmen? Status kam nicht durch. Verstanden. Danke. Zwölf sechs. Du hast einen Sprechwunsch für die 01. O wie Rotlicht an der Hamburger Allee, Ecke Bonner Straße. Mach uns bitte einen Einsatz auf. 01 hat verstanden. Dann habe ich nochmal einen Auftrag. Mitteiler melden, Auseinandersetzung am Nachtclubhaus 59. Das ist an der Hanauer Landstraße 42. Massive Streitigkeiten zwischen Türsteher und Gast. Steht einer günstig? An die 01, 12.3 ist in der Nähe, wir fahren. Nimm die 1217 auch mit rein. Verstanden. Zwölf 14, du hast einen Sprechwunsch? Jo, keine Feststellung, kein Metallteil gefunden. Kannst du noch mal zum Abgleich mit der Örtlichkeit kommen? Das ist die B9 Richtung Süden, Abfahrt Kirchberg. Ja, das ist so verstanden, dann tatsächlich negativ. Die 01 für 12.3 kommen. Kommen 12.3. Wir sind am Nachtclub. Ein Beteiligter ist noch vor Ort. Wir brauchen hier einmal einen RTW. Verstanden, RTW ist unterwegs. Die 01 für 1215 kommen. Kommen 12.14. Machst uns mal einen Einsatz aus. VK in der Hopfenwälder Straße. Kombi. Bereit für Kombi. Mahili. Martha, Anton, Heinrich, Ida, Ludwig, Ida. 110697. Unterwegs mit Frankfurt. Trennung Ludwig, Otto. 15173. Ja, das ist ein weißer Mercedes. Weißer Mercedes, korrekt. Dann ist beides negativ. Verstanden. Negativ. VS Allee Südkreisel 1214. 01. Ja, die 1214 hört und fährt. 1214, danke, verstanden.
Die 01 für 12.3 kommen. Kommen 12-3. Lage Clubschlägerei. Eine NW1 gegen KV. Keine Ansprüche. Wir sind dann wieder frei. 1 hat verstanden. An Uni und alle. KV2 Hauptbahnhof. Bundespolizei bittet um Unterstützung. Beschuldigter ist flüchtig Richtung Theaterpassage. Verdächtiger ist weiß, trägt einen roten Kapuzenpullover und blutet stark. 12-14 hört und fährt. 15-9 an die 04. Bitte einmal komplett absperren ab Ludwigshafener Straße. Die Straße dicht für Auto- und Fußgängerverkehr. 15 verstanden. Die 12-14-01. Der Beschuldigte angetroffen, beebene Richtung Ausgang. 16-2 bittet zur Beweisaufnahme auch dahin. Die 01 für 12-17 kommen. Kommen 12-17. Können wir helfen? Ich habe schon 3 Einsatzmittel vor Ort. Sobald ihr fertig seid, könnt ihr dazu. Äh, 12-17 für 01. Frage Standort? 12 steht in Sulzbacher Straße. Verstanden. K17 Richtung Darmstadt. Verdacht Trunkenheitsfahrt. Wir übernehmen. Anruferin meldet einen älteren schwarzen Audi, vermutlich einer 3. Kennzeichen aus Groß-Gerau. Verstanden. Die 01 für die 12-7. Hört. Uns bitte den Einsatz auf. VG Gord auf der Düsseldorfer Straße. Kombi folgt. Komm mit deiner Kombi. Alexander Bukowski. Bertha, Ulrich, Kaufmann, Otto, Wilhelm, Siegfried, Kaufmann, Ida. 13.02.81. Unterwegs mit Hamburg, Trennung, Wilhelm, Martha, 15173. Schwarzer BMW. Richtig, schwarzer BMW. Hört der Bürger mit? Bürger hört mit. Ich sehe mehrfach FOD, ansonsten negativ. Verstanden, danke. Zwölf 17 für 05. Quatsch. 12-17 für 01. Wie ist der Status in Sachen Trunkenheitsfahrt? Nahbereichsfahndung negativ. Daher ein Ludwig. Zwölf 14 für die 01. Uns hört. Uns hat ein Bürger angerufen. Ein Pferd wurde gesichtet auf der Autobahn. 61 Kilometer 13, kurz vor der Ausfahrt Bad Schwane. Fahrtrichtung Süd, rechts auf dem Seitenstreifen. Ja, okay, verstanden. Die Past weiß Bescheid und sperrt die Autobahn ab Kilometer 12. Könnt ihr einmal vom Autohof Schlingelbad über die Illegale rauffahren und unterstützen, Lage prüfen, Pferd ins Grüne begleiten. Negativ. Mertens hat eine Pferdehaarallergie. Schade, verstanden.
Die 01 für die 12-7. Die 01 für 12-17 Die kommen. 01 für die 12-14 kommen. 12-14 für die 01. Drop that.